Wir fangen jetzt an, alles herzurichten. Wir haben jetzt noch exakt 1,5 Stunden Zeit bis zum Startschuss. Wirklich unser Wunschplatz ist es nicht. Jeder von uns benötigt einen Setzkescher. Ich verwende den größeren Setzkescher, da ich mir auch deutlich mehr Fische erwarte. Der Setzkescher ist im Wasser montiert. Jetzt komme ich zu den Montagen. Wir werden genauso wie gestern eigentlich fischen, also ziemlich genauso. Ich habe jetzt hier auf meiner Route einen Anti-Tangelboom. Als Vorfach habe ich jetzt hier einen Karpfenhaken, einen kleinen. Den werde ich dann genauso wie gestern mit Maden bestücken. So sieht mein fertiger Köder aus. Dieser Köder wirkt jetzt ziemlich lebendig und wird garantiert einen Fisch bringen. Der erste Auswurf. Schaut euch das Video in voller Länge an. Und jetzt geht's bei mir los.